Frühlingsandacht von Wilhelm Arendt Des Frühlingsstürme durchbrausen das Land, Meine Seele durchlodert der Sehnsucht Brand, Es treibt mich hinaus in der Einsamkeit Dom, Ich kühle die Glut in der Winde Strom, Versunken liegt die Erinnerung weit, Mich grüßt die Sonne der Ewigkeit, Die Bäche rauschen mir liebend zu, Die Vögel singen, sei glücklich auch du, Die Bäume neigen sich zum Willkommen, Süße Andacht erfüllt mich, ich bin fromm, Tief heiliger Schauer mich durchweht, Es weiht mich der Schöpfung, Majestät, Ich sauge den Odem der Gottheit ein, Eins bin ich mit dem allewigen Sein. Schöpfung, Vielen Dank.